Hallo zusammen. Willkommen in San Marino. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Es sind über 30 Grad und die Temperatur steigt weiter an. Wirklich fantastisches Formel-1-Wetter. Runde dieses Rennens gefahren. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Sauber steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Häkkinen hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Salo fährt in die Boxengasse. Rundenzeit. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Prost steht an der Box bereit. Jarno Trulli fährt an die Box. Diniz fährt in die Boxengasse. Jarno Trulli fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Jean Alesi fährt an die Box. Diniz fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Jean Alesi fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Benetton steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Fisichella fährt in die Boxengasse. De la Rosa fährt an die Box. Giancarlo Fisichella fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. De la Rosa fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Prost steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Frentzen fährt in die Boxengasse. Irvine wurde angerempelt von Heidfeld. Eddie Irvine hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Nick Heidfeld fährt an die Box. Ricardo Zonta wurde angerempelt von Jos Verstappen. Ricardo Zonta hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Minardi steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden hinter dir. fährt in die Boxengasse. Jaguar steht an der Box bereit. Villeneuve fährt an die Box. Irvine fährt in die Boxengasse. Sunther fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. 15 Runden hast du noch vor dir. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenwärmer runter. Minardi steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gené fährt in die Boxengasse. Jaguar steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Herbert fährt an die Box. Häkkinen ist jetzt an der Box. Häkkinen hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Williams steht an der Box bereit. David Coulthard hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Schumacher ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. David Coulthard fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Barrichello hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Coulthard ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Schumacher ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Häkkinen ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Sauber steht an der Box bereit. an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Acht Runden gibt's noch zu fahren. Häkkinen ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Michael Schumacher fährt in die Boxengasse. Benetton steht an der Box bereit. Jarno Trulli fährt an die Box. Prost steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Mika Häkkinen fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Häkkinen ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Diniz ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Williams steht an der Box bereit. Minardi steht an der Box bereit. Jenson Button fährt an die Box. hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Du bist jetzt Erster. Vier Runden hast du noch vor dir. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Drei Runden gibt's noch zu fahren. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Frentzen fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden hast du noch vor dir. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Sekunden hinter dir. Gratuliere, du gewinnst den großen Preis von San Marino.